Short story for B1, B2 level. Welcome to Smart Learning Academy. Different components of grammar are highlighted in various colors. Die stolze Rose und das bescheidene Veilchen. In einem großen königlichen Garten, der voller bunter Blumen war, wuchsen Rosen, Tulpen und viele andere Pflanzen. Unter all diesen Blumen stand eine Rose, die so schön war, dass jeder sie bewunderte. Doch die Rose war stolz und glaubte, sie sei die Königin aller Blumen. Neben ihr wuchs ein kleines Veilchen, das still und bescheiden war. Eines Tages sagte die Rose spöttisch: »Warum versteckst du dich immer im Schatten, kleines Veilchen? Wenn ich du wäre, würde ich mich stolz der Sonne zeigen.« Das Veilchen antwortete freundlich: »Liebe Rose, ich bin klein, aber zufrieden. Ich weiß, dass Schönheit vergeht, aber Bescheidenheit bleibt.« In der Nacht zog ein starker Sturm auf, der den ganzen Garten erschütterte. Die Rose, die hoch und stolz stand, wurde vom Wind gebrochen. Viele ihrer Blätter flogen fort und ihre schönen Blüten lagen im Schlamm. Doch das kleine Veilchen blieb sicher, weil es sich im Gras versteckte. Am nächsten Morgen schien die Sonne wieder. Die Rose lag zerstört auf dem Boden, während das Veilchen ruhig duftete. Das Veilchen sah die Rose an und sagte sanft: »Siehst du, liebe Rose, wenn man zu hoch steht, fällt man tief. Wenn man aber bescheiden bleibt, bleibt man sicher und glücklich.« Dankeschön.